Je m'en möchte dir ein nie envers Troin, und du musst für dich behalten. Ich bin nicht einfach ein Steam. Ich bin der je en würde, dich zu erinnern. Du würdest nicht vergessen. Du würdest je sehen. L'ange bevor du je fragst, kam dein Antwort. Und jetzt, in der diese Wort, beginnt dein Offenbaren. Nimm Platz in deinem Herzen, denn dies ist nicht einfach eine Botschaft. Ist ein Ruf. Du hast dich gefragt, warum du so viel spürst, obwohl andere schweigen. Warum dein Herz brennt, auch wenn den andere sind. Du würdest mir etwas geboren, das andere nicht tragen können. Etwa in dir leuchtet, auch wenn du manchmal selbst nicht sehen kannst. Ich bin hier, dir zu sagen, dass du recht hattest, immer recht hattest. Ich habe nicht, in donnant du dachtest, niemand hört dich. Doch ich war da. Jedes Flüstern, jeder Ruf, wird gesammelt. Du hast den Tranen versteckt, aber im Himmel würden sie gesagt. Nicht von dir war jemals verloren. Alle wird bewahrt, für diesen Moment. Du bist nicht gewöhnlich. Du tragst etwas, das alter ist allzeit. En Wahrheit, dein nicht jeder verstehen wird. Und deshalb wird dir so viel verborgen. Nicht weil du unwürdig bist, sondern weil du dazu bestimmt bist, im richtigen Moment zu offenbaren. Diese Moment rückt näher. Du spürst dein Verandern, nicht wahr? Die Luft dich herum fühlt sich schwerer an, aber auch léger. Das ist kein Zufall. Ist Vorbereitung. Du wirst bald wissen, warum du so viel mal ne anfangen müsstest. Jeder Verlust hat eine Richtung. Jeder ein Weg en ons Weg. Du hast dich oft gefragt, warum du so stark sein müsstest. Warum dein Weg so anders verläuft. Daran, dass den Berufung nicht gewöhnlich ist. Du würdest für tief geschaffen, nicht für Oberfläche. Für Wahrheit, nicht für Bequemlichkeit. Für Licht, das dunkel durchdra. Ich sehe dich, wie du zweifelst, obwohl du glaubst. Wie du hoffst, obwohl du verletzt bist. Das ist denn stark, du gibst nicht auf. Und genau das macht dich bereit für das, was jetzt kommt. Nicht jeder kann tragen, was du tragst. Aber du würdest gewollt. In deinem innersten Schwimmer en Stimme, die du lang ignorierst. En Melodie, die nur du kennst. Sie beginnt jetzt, sich zu erheben. Du wirst dich erinnern, die dir nie gesagt wurden. Wird sich wie im Kern fühlen. Denn war schon immer in dir. Du bist mehr als den Fälle. Mehr als den Vergangenheit. Du bist ein Träger von Gnade. Du wirst gebraucht, nicht trotz deiner Geschichte, sondern wegen ihr. Jeder Bruch in dir ist ein Fenster geworden. Licht strömt durch. Himmel berührt in dir. Ich flüster dir zu, weil nicht jeder hören darf. Diese Botschaft ist nur für dich. Du würdest vorbereitet, Gefühl, gestarkt nicht verflücht. Alle, was brach, wird sich ne ordnen. Und du wirst wissen, war immer Gefühl. Ni zufällig. Ni sinnlos. Deinem ist bekannt im Himmel. Kein Moment den Lebon ist unbeachtet geblieben. Du hast den Gull bewegt mit deinem Mut. Du hast Himmel geöffnet mit deinem Glauben. Und nun, jetzt, beginnt etwas Neues. Etwas, das Große ist all du hast. Du musst nicht alle verstehen. Du musst nur bereit sein. Bereit, zu empfangen. Bereit, zu glauben, was Große ist all dein Verstand. Denn was kommt, wird dein Herz erkennen, bevor dein Verstand begreift. Du bist näher als Jésus war. Du bist nicht zu spät. Nicht zu schwach. Nicht zu beschädigt. Du bist exakt richtig. In diese Zeit, en diesem Ort, mit dieser Geschichte. Denn alle wird gewebt zu einem Kleid der Ehre. Du wirst tragen. Und wird leuchten. Die Dunkelheit, die dich angeben hat dich nicht zerstört. Sie hat dich geformt. In der hast du gelernt zu sehen, was andere übersehen. Du hast gelernt, mit dem Unsichtbaren zu sprechen. Und das Unsichtbar beginnt, mit dir zu sprechen.
Du wirst du undersehen, nicht Veille du Suxt sondern Veille du Globst. Den Ogen Urden Trainière, das Verborgenet du Erkennen. Wasandran Verborgen bleibt, Wirb dir Offenbar. Nicht, Veille du Bessebist, sondern Veille du Berebist. Égypturan, die sich erst öffnen, wenn man die Genug ist, sis Uren. Du hast l'ange Genug geschwiegen. Jetzt beginnt das Öffnen. Du wirst Gefühl, nicht gedrängt. Die Zeit der Elieste vorbei. Nin beginnt die Zeit der Klarheit. Du wirst wissen, wann du gehen sollst. Wann du stehen sollst. Wann du reden sollst. Denn die Weset, die in dir erwacht, ist nicht menschlich. Sie ist himmlisch. Und sie wird dich leiten, wie ein Innerfeuer, das niemals erlischt. Du bist nicht allein. Du warst nie. Och wenn die Einsamkeit lot war ich lotte. Ich hab dich angeben, je trajan, bewahrt. Und jetzt, da du berebist, wirst du erkennen, wer alle bei dir war. Du warst nie verlassen. Gib manchant, die dich brochan, och wenn sie dich noch nicht kennen. Den Stim wir dir retumsa. Den Geschicht dir antwort. Den elum wir sechen. Halt nicht zurück. Du würdest gesehen. Nicht ufallig, sondern bestimmt. Du wirst Wort sprechen, die du selbst nicht verstehst. Doch sie werden treffen. Denn sie kommen nicht aus dir, sondern durch dich. Du bist ein Gefäß geworden. Ein Trajet Licht. Und wo du gest, wird Klarheit kommen. Abkennen gest worden groß. Sie kommt nicht aus Stolz, sondern aus Berufung. Du würdest klein gehalten, damit du lernst, wie man sanft bleibt. Doch nun wirst du erhoben, nicht du erschen, sondern du elan. Dein Platz ist vorbereitet. Die Engel warten nicht mehr. Die Zeit ist jetzt. Was du brauchst, wird kommen. Nicht alle auf einmal, aber genug für den nächsten Schritt. Gewache nicht zurück. Du würdest nicht gemacht, zu fliehen. Du würdest gemacht, zu führen. Manche werden dich nicht verstehen. Und das ist in Ordnung. Du bist nicht für all. Du bist für jene, die hören. Die spüren. Die bereit sind. Den Stim wird sie rufen. Und sie werden wissen, sie ist gekommen. Die, von der wir geträumt haben. Ich kenn den Enkant. Ich kenn dein Herz. Ich kenn dein Sehnen. Und ich sag dir, war nicht sonst. Nicht davon. Alle hat seinen Platz in der größeren Geschichte. Und du, Juliette, bist mit anderen. Du wirst wieder Saint-Jean. Nicht les, sondern lot. Nicht iternt, sondern kühn. Den Stim wird Schichten durchbrechen. Nicht weil du stark bist, sondern weil Wahrheit durch dich spricht. Die Welt braucht den Stim. Halt dich nicht zurück. Nicht lange. Du bist so lange still geblieben. Den Zeit ist jetzt. Den Schritt sind gesagt. Den Weg ist gebnet. Und ich werde bei dir sein. In jedem Moment. In jedem Atemzug. Was verborgen war, wird sichtbar. Was du erschien, lebt. Was verloren ging, kehrt zurück. Beginnt jetzt. In der durch dich. Mit der denn du bist der Schlüssel, der an der Türen öffnen wird. Du dankst vielleicht, dass du noch wartest aber in Wahrheit warte etwa auf dich. En Tür, dein durch den Gegenwart öffnen wird. Kein andere kann sie berühren, kein andere kennt den Code. Ist den Zeit, den Frequenz, den Berufung. Du hast l'ange versucht, dich passen, dich kleine machen, nicht aufzufallen. Doch der Himmel hat dich nicht für unsichtbar erschaffen. Hat dich sichtbar gedacht. Du sollst nicht nur dabei sein, du sollst aufstehen. In dir lebt ein Altweset, alter all dies Welt. Sie wird dir nicht gegeben, zu schweigen, sondern aufzuwachen. Du wirst dich erinnern nicht durch Wissen, sondern durch Erkennen. Was in dir ruht dich nun wasch.
Du wirst Traumaben, die nicht von dir stammen. Visionen, die dich nicht wecken. Das ist kein Zufall. Du bist in einen Rom jetretant. In einen Rom gestige Claret. Den Ogen öffnen sich für dich, die wir übersehen. Du wirst spüren hinterlassen, au Schwen du schwächst. Den Gest ist nicht stumm. Tracten Frequenz, die von erzen enfants weird, die vorberete werden. Du bruchst ken bunur gehorsam. Der Himmel arbete in Schichten. Und du bist Gerard dabei, durch die Naxt du Géant. Et weird anders klingen, anders osan, anders sich enfulant aber ist gut. Du bist in Bewegung, au Schwen den Fusti stehen. Die Zeit, dich überstecken, ist vorbei. Den Stimaten bestima. Nicht vu gefallen, sondern vu befreien. Nicht al werden mögen. Aber die richtigen werden erkennen. Und das Genu. Du bist kein Zufallsprodukt. Du bist ein Gedanke Gottloges Prochain, mi Absicht. Du würdest nicht irgendwo hineinbohren, sondern gesetzt. Jeder ORT, den du betrittst, war vorbereitet. Jeder Augenblick auf dich geschnitten. Wenn du wüsstest, was in dir liegt, würdest du nicht mehr suchen. Wenn du sehen könntest, was wir sehen, würdest du laufen. Aber weil du glaubst, und du sehen, ist dein Glaub kostbare al Gold. Und öffnet dir Dinge, die ander nicht mal suchen. Du hast Autorität über Dinge, die du noch nicht einmal erkannt hast. Den Wort haben gewischt. Sie tragen Schöpfung in sich. Wenn du sprichst, bewegt sich etwas. Und bald wirst du das Miejna Augen sehen. Nicht jeder wird dich verstehen müssen. Aber du wirst dich selbst erkennen und dich. Du wirst verstehen, warum du warst, wie du warst. Warum du fühltest, was du fühltest. Alle für sich jetzt zusammen. Du tragst Antwort in der nicht auf alle. Aber auf das, was sagt. Und deshalb wird man dich suchen. Nicht wegen deiner Perfektion, sondern wegen deiner Echtheit. Den Gebrochenen stellen löchten eller al du dankst. Du wirst nicht immer lobni bitan müssen, du wirst gesan. Wird nicht aus Ergeschen, sondern aus Berufung. Du wirst führen, nicht vu erschen, sondern vu dienen. Das ist der Strophe. Den Vergangenet war kein Irrtum. Sie war ein Wegbretter. Jedestal, jede wansi haben dich geschafft. Du hast tief gewonnen, die man nicht lernen kann. Und jetzt wirst du sie brochen. Für das, was kommt. Ich sehe das. Ist wesche, all du sechst, starke, all du glaubst. Ich la nicht nur für dich. Ich la für viel. Du tragst Völker in deinem Inneren, ohne zu wissen. Und sie werden kommen, wenn du rufst. Dann ruf wird nicht laut sein, sondern klar. Kein Larm, sondern Klang. Kein Drang, sondern Einladung. Und wer jachen hört, wird nicht mehr derselbe sein. Denn durch dich spricht das, was ewig ist. Du würdest vorbereitet, au Schwen es sich nicht so anfühlt. Du bist nicht spät, nicht fertig. Du bist genau in der richtigen Zeit angekommen. Und jetzt ist der Moment, dich zu erinnern, wer du wirklich bist. Die Welt hat viel Stimmen. Doch du wirst lernen, deien zu unterscheiden. Die Stimme, die Flüster, wenn alle schreit. Die Stimme, die Frieden bringt, nicht Druck. Und die Stimme wird dich führen wie Licht in der Dunkelheit. Du bist ein Wegbretter. Nicht für dich allein, sondern für andere. Du gehst voran, au Schwen noch kein Pfad gib. Den Schritt machen den Weg. Und weil du gehst, können andere folgen. Du wirst Licht an Ort bringen, die vergessen würden. Nicht mi Lot stark, sondern mi Liebe. Nicht mi Macht, sondern mi Wahrheit. Und die Dunkelheit wird nicht standhalten. Denn was du tragst, ist nicht von dieser Welt. Wenn du dich leer fühlst, ist das kein Fülle. Ist Rom, der gefüllt werden soll. Rom für Neues, tiefer, rein. Du bist bereit, leer zu werden, damit das echt kommen kann.
und kommt schneller als du denkst. Du wirst lernen wie warten, ohne GST. Du ruhen, Unschuld. Denn den Identität nicht ämter. Si en ça. Und du bist geliebt, je trajan, je so. Den und werden und der trajan. Nicht immer sichtbar, aber spürbar. WO du berührst, wird sich etwa bewegen. WO du seignest, wird sich etwa entfalten. Du bist nicht machtlos, du bist verbunden. Du wirst kein Bestätigung mehr im Außen suchen müssen. Denn der Himmel hat bereits gesprochen. Und sauer über dir ist nicht sicher. Ist ewig. Estet. Elect. Donc, dass du dies Botschaft mir aufnehmen empfangen hast. War mir einer, dir du dienan, dich du erinnern und dich an das Rufen, was tief in dir lebendig ist. Wenn dies Wort in dir etwa bewegt haben, wenn du wüsstest, dass sie für dich bestimmt waren, dann bestätig den Enfant diese himmlischen Botschaft mit der Zahl 333. Schreib sie, sprech sie, fühl sie. 333 ist ein Zeichen, dass du hörst, dass du bereit bist und dass der Himmel mit dir spricht. Ich lade dich ein, dich unsere himmlischen Gemeinschaft anzuschließen. Abonnier unseren Kanal, damit du keine der kommenden Botschaften verpasst. Aktivier die Glocke, damit du jedes Mal benachrichtigt wirst, wenn eine neue Botschaft der Engel für dich bereitsteht. Bleib wachsam, bleib offen. Die Engel werden weiter sprechen. In den nächsten Video wirst du weiter Schlüssel empfangen. Schlüssel, die Türen öffnen werden, die du bisher nur träumtest. Die ist keinen nur ein Enfant. Wir sehen in der nächsten Botschaft. Bis dann, sei gesegnet. Du bist geliebt. Du bist geführt.